Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video und einem neuen aus der Reihe fallenden Unboxing, das aber jetzt dann nicht mehr so aus der Reihe fällt. Ich habe die Goodie-Box für euch. Ja, dieses Mal in einem, ist es eher rosa oder Weinrot? Ich würde jetzt sagen Weinrot. Auf jeden Fall in einer rötlich-beerigen Farbe. Ich habe es bei den Unboxings schon gesagt, ich werde jetzt ab nächstes Jahr, also ab Januar, wechseln. Und zwar werde ich die Glossy Box und die Look Fantastic Box kündigen. Look Fantastic Box, weil die mir einfach die letzten Monate nicht mehr so gut gefallen haben. Und die Glossy Box, weil die mich einfach gerade ein bisschen nerven, nach dem, was mit dem Kalender war. Ich verlinke es euch oben. Was da los war. Und deswegen habe ich gesagt, wechsle ich jetzt und zwar auf die Goodie Box, weil die auch echt wahnsinnig gut ist und auf die My Little Box, weil die echt auch wahnsinnig gut ist. Deswegen, ich kann es ja wieder umstellen, wenn es wirklich ist, aber das mache ich jetzt erstmal so, weil ich mich damit besser fühle tatsächlich. Und wir kommen jetzt zu dieser wunderschönen Box. Das ist doch die November-Box, ja, ich weiß, aber es ging einfach nicht eher, dass ich die online bringen konnte. Vielleicht werde ich das auch wieder zusammentun mit dem Dezember-Unboxing, weil ich sonst echt nicht mehr mit meinen Videos nachkomme. Aber das will ich jetzt irgendwie klären, das Problem. Wir kommen jetzt auf jeden Fall zu dieser wunderschönen Box. Ich glaube, ich habe schon eine Sneak Peek gesehen und das ist die gleiche Sneak Peek wie beim Glossy Box. Wie bei der Glossy Box, also wenn euch interessiert, was da so drin war, war auch auf jeden Fall sehr toll. Aber jetzt gucken wir, was hier drin ist. So sieht das Ganze aus. Wir haben hier einmal eine Werbung von True Gum. Die will ich so gerne mal drin haben. True Gum würde ich so gerne mal testen. Aber ich glaube, bei uns habe ich die noch nicht gefunden, tatsächlich. Ich weiß nicht, wo es die gibt. Hier steht aber DM, Edeka, Rossmann, wäre alles bei mir. Aber ich habe die tatsächlich bis jetzt bei uns noch nicht entdeckt. Ich laufe anscheinend immer dran vorbei. Ja. Auf jeden Fall haben wir hier eine Werbung. Dann zwei Karten. Und zwar einmal von Goodie Box eine Karte. Du suchst auch das perfekte Weihnachtsgeschenk für deine Liebsten. Wir haben da was für dich zum exklusiven Sparpreis. Okay. Ach ja, und ich habe euch jetzt auch immer unten in der Beschreibung den 50% Rabattgutschein verlinkt. Da könnt ihr draufklicken und bekommt die erste Box um 50% billiger. Ich bekomme dadurch Goodie Points und kann dann eben, wenn ich 399 Goodie Points habe, eine Box umsonst bekommen. Die werde ich aber dann auf jeden Fall verlosen. Logischerweise an euch. Ich sammle schon jeden Monat Goodie Points, indem ich die Umfragen mitmache. Ich habe jetzt, glaube ich, 300 Goodie Points. 399 brauche ich oder 290 habe ich. Das heißt, bald gibt es auf jeden Fall ein Goodie Box Gewinnspiel. Aber dazu muss ich noch ein paar Fragen beantworten. Auf jeden Fall, hier haben wir eine Werbung drin. Und wie gesagt, falls ihr eine Goodie Box bestellen wollt, geht unten auf den Link, da bekommt ihr sie um 50% gratis. Habe ich jetzt einfach automatisch in der Beschreibung bei jedem Video drin stehen. Und einmal von The Jeweler Fall in Love Schmucktrends entdecken. Ja. Habe ich genug mit meinen Kerzen und mit dem Turelei-Abo, deswegen brauche ich das nicht. Ja, und dann haben wir tatsächlich das Heftchen wieder. Ja, auch hier haben wir wieder ein Heftchen, wo alle Produkte drin stehen. Und dann, oh, die ist ja schon ein bisschen offen. Sie soll eigentlich zu sein. Haben wir hier die wunderschöne Box, die wir jetzt natürlich mit euch unboxen werden. Und das ist die You Got This, the You Got This Box. Und hier steht auch noch drin, the You Got This Box. You got this, ja wirklich, du packst das. Du magst Zweifel an dir selbst haben, aber das liegt daran, dass unser Gehirn die Tendenz hat, negative Details zu intensivieren, auch wenn sie gar nicht so schlimm waren. Wie das Abendessen letztens, das komplett anders als geplant verlief. Dein Gehirn lässt dich denken, es sei das schlimmste Abendessen der Geschichte gewesen. Aber eigentlich war es das nicht wirklich, oder? Dein Verstand hat es mit deiner Zeit nur so schlimm werden lassen. Vielen Dank auch Verstand. Wie wäre es stattdessen, dich an all die Dinge zu erinnern, die du gut kannst? Zähle 3 Dinge auf, die du so richtig gut machst. Jetzt sofort, einfach aufzählen. Wir warten so lange. Na siehst du, war doch gar nicht so schwer, oder? Die Goodie Box diesen Monat eine Auszeit und Belohnung für all die großartigen Dinge, die du jeden Tag meisterst, ohne es vielleicht bewusst zu realisieren. Stress dich bloß nicht wegen deiner To-Do-Liste. Setz lieber einen Haken hinter Ich pack das auf deine Wuhu-Liste. Sehr schön geschrieben. So, das erste Produkt, was ich drin habe, ist ein kleines Fläschchen. Ja, und zwar Miracle Africa Argan Oil and Marula Nourishing Hair Serum. Haarserum. Okay, das sagt mir gar nichts. Muss ich jetzt tatsächlich nachlesen. So, gucken wir, was hier drin steht. Und zwar Laxlis heißt es. Laxlis Nourishing Hair Serum. Das kostet 22,90 für 55 Milliliter. Sind das 55?
Nein, 30 Milliliter. Okay, wäre schon echt teuer gewesen. 30 Milliliter sind drin. 22,90 kosten 55 Milliliter. Ich schreibe es euch hier wieder hin, wie viel das ist. Kälteres Wetter und das stetige An- und Aussetzen einer Mütze sind nicht die besten Voraussetzungen für deine Haare. Deshalb gönnen ihnen eine extra Portion Liebe mit diesem Care-Serum von Luxless. Es macht deine Haare geschmeidig und glänzend und ist dazu ein Fristbekämpfer. Hitzeschäden, Schützer und Feuchtigkeitsspender, wuhu. Gib einfach eine kleine Menge ins feuchte oder trockene Haar, et voilà. Cool. Haarserum kenne ich tatsächlich nicht, also ich denke, dass das einfach so ein Haaröl ist. Aber werde ich sehr, sehr gerne testen. Dann haben wir etwas in einer Luftpolsterfolie. Ich glaube, das ist das Sneak Peek Produkt. Ja, von Athena oder Athena. Keine Ahnung. Holen wir gleich hier raus. Diese wunderschöne Palette. Eyeshadow Collection heißt die. Und zwar... Ach, von Larizzi ist es. Das hatte ich jetzt tatsächlich nicht gewusst. Hier ist anscheinend schon Farbe rausgegangen. Von Larizzi Cosmetics die Athena Palette. Und es ist tatsächlich eine Eyeshadow-Palette. Die sieht aber echt aus wie eine Blush-Palette. Also ich denke, die kann man auch als Blush- und Highlighter-Palette sehr gut verwenden. Ja, ist so eine rosa Farbenpalette. Finde ich auch mal nicht schlecht. Habe ich zwar wahrscheinlich schon die Farben, aber finde ich gut. Werde ich trotzdem sehr gerne verwenden. Auf jeden Fall ein sehr großer Spiegel. Ich merke, ich kriege hier an der Seite schon wieder einen Pickel. Und meine Wimperntusche fährt ein bisschen ab. Aber ich habe nicht mehr lang, muss bloß noch ein paar Videos aufnehmen. Werde ich sehr gerne verwenden. Habe ich mega gefreut über die Palette. Gucken wir noch, was in dem Heft drin steht. Wie viel die kostet, bin ich auf jeden Fall gespannt. Weil der Ritzi ist ja auch keine so billige Marke. Und in der Glossybox war immer auch eine Palette drin. Und die war auch echt. Muss aber sagen, die in der Glossybox hat mir ein bisschen besser gefallen. So, Larizzi Athena Eyeshadow Collection kostet 43 € für die Palette. 43 €. Ist schon sehr teuer. Die Jahreszeit schreit förmlich nach warmen, feurigen Farbtönen und die Athena Eyeshadow Collection von Larizzi bietet genau das. Mit den 4 matten und 5 schimmernden Lidschattenfarben bist du für jeden Tages- und Nachtlook perfekt gestylt. Kleiner Tipp, verwende für noch besseren Halt eine Lidschattengrundierung und für den extra Kick an Farbintensität befeuchte deinen Pinsel vor dem Auftrag mit etwas Wasser. Finde ich sehr, sehr schön. Werde ich sehr, sehr gerne verwenden. So, dann haben wir drin ein Fläschchen wieder. Oh ja, Nagellack. Ist jetzt nicht so meins, ihr wisst das, Nagellack und ich. Einen Nails Ink Nagellack. Und der interessiert mich tatsächlich. 45 Sekunden Topcoat ist das. Das ist ja cool. Wenn der wirklich funktioniert, wäre das natürlich nicht schlecht. Ist auch eine Full Size 45 Sekunden Topcoat mit Retinol. Natürlich gut für die Nägel. Kostet 15 €. Ist also auch nicht billig. Wir lieben es, unsere Nägel ein bisschen Farbe zu verpassen. Was wir nicht lieben, ist es, nichts tun zu können, während der Nagellack trocknet. Dieser 45 Sekunden Topcoat von Nails Ink löst die Wartezeit fast in Luft auf. Dazu hinterlässt er einen super glänzenden, professionellen Wet-Look-Effekt, wie frisch aus dem Nagelstudio. Psst! Zum Öffnen erst den Deckel abziehen und anschließend den Verschluss aufdrehen. Das ist echt toll, dass die das hinschreiben, weil ich mache das meistens falsch. Ja, so sieht das Ganze dann aus. Ich weiß aber ehrlich nicht, warum die das machen. Passt doch eigentlich so auf. Oder sollen sie den Deckel gleich reinmachen? Aber ich glaube, man kann das so auch aufdrehen. Nein, geht nicht. Aber hätte ja sein können. Sehr cool. Werde ich sehr, sehr gerne testen. Bin ich sehr gespannt drauf. Ich bin da eher so ein ungeduldiger Mensch, der gleich wieder irgendwas arbeiten möchte. Und deswegen wäre es natürlich nicht schlecht, wenn es funktionieren würde. Dann haben wir noch eine Packung. Eine viereckige Verpackung. Cool. Oh, da freue ich mich. Oh, da freue ich mich echt. Plastikfreies Kaugummi, True Gum, Minze, biologisch abbaubar, 16 Stück. Oh, da bin ich jetzt echt froh. Die wollte ich schon so lange testen, stehen die auch hier drin. Also ich denke, dass das ein Goodie ist. Mega cooles Goodie. Oh, da freue ich mich jetzt echt. Und das ist echt eine große Verpackung. Ich meine 16 Stück. Mega cool. Ein plastikfreier, vegan und biologisch abbaubarer Kaugummi. Frei von Zucker, Aspartan und künstlichen Aromen. Das finde ich sehr cool. Werde ich sehr gerne testen, bin ich sehr gespannt drauf, wie das schmeckt, weil dann werde ich die auf jeden Fall öfter kaufen, wenn die gut sind. Sehr, sehr schön. Dann haben wir eine Maske, denke ich mal, und zwar, von Starskin wieder was. The Gold Mask Eye Revitalizing Luxury Gold Foil Eye Mask. Eine Augenmaske. Sehr schön. Echt wieder eine tolle Box. Gucken hier, was hier drin steht. Starskin VIP The Gold Mask Eye Revitalizing Luxury Gold Foil Eye Mask kostet 25, okay, für 5er-Pack. 25 € für eine Maske wäre schon echt viel gewesen. Also für einen 5er-Pack 25 €, also wird eine wahrscheinlich 5 € kosten. Das Wetter lädt mehr und mehr zu Aktivitäten auf der Couch ein.
was schnell zu dem Phänomen von nur noch einer Episode führen kann. Aber keine Sorge, mit diesen Augenmasken von Starskin musst du dunkle Augenringe oder geschwollene Augen nicht fürchten. Einfach unter die Augen auftragen, 10 bis 15 Minuten einwirken lassen und das restliche Serum anschließend in die Haut einarbeiten. Tada! Frisch wie nach 10 Stunden Schlaf. Starskin wissen wir ist gut, deswegen werde ich die auf jeden Fall wahnsinnig gerne testen. Bin ich sehr gespannt drauf und ich glaube, ich hatte von Starskin bis jetzt bloß eine Lippenmaske. Ich glaube, Augenmaske noch nicht. So, und dann dürfte noch ein Produkt drin sein. Genau, das steht schon hier. Und das hatten wir tatsächlich auch im Adventskalender drin. Wenn ihr sehen wollt, was da drin war, verlinke ich euch auch oben. Ivy Aia Face Cream with Provitamin B5. Aber da hatten wir was anderes drin. Ich glaube, eine Handcreme. A Protective Moisture Preserving and Regenerating Cream. 0% Parfüm, Allergen zertifiziert und 100% legal. Und zwar hatten wir diese Made in Dänemark, natürlich nicht schlecht. Das ist ein Full-Size-Produkt, kostet 7 €. Ist jetzt, ja, für eine Gesichtscreme finde ich das eigentlich in Ordnung. Ivy Aia Face Cream mit Provitamin B5. Deine Haut verdient in den wechselnden Jahreszeiten etwas mehr Aufmerksamkeit. Und diese 100% vegane Gesichtscreme von Ivy Aia wird ihr die Liebe geben, die sie verdient. Das enthaltene Provitamin B5 beruhigt die Haut und versorgt sie ausreichend mit intensiver Feuchtigkeit. Den ganzen Tag. Trage die Face Cream morgens und abends nach der Gesichtsreinigung auf. Finde ich cool. Werde ich sehr gerne testen. Kenne ich so noch nicht. Ich habe von dieser Marke auch noch nichts getestet. Wie gesagt, die war jetzt erst im Glossybox Adventskalender drin, beziehungsweise ist jetzt dann erst drin. Deswegen, vorher war die, glaube ich, auch noch nicht in der Box. Also jedenfalls nicht, als ich sie hatte. Aber finde ich sehr, sehr cool. Und das war es tatsächlich wieder. Wir gehen nochmal durch. 5 Produkte. Einmal die Gesichtscreme, finde ich sehr, sehr toll, werde ich sehr gerne testen. Das Haaröl finde ich interessant, hätte jetzt aber nichts drin sein müssen. Dann einmal die Gesichtsmaske, finde ich sehr, sehr gut. Werde ich sehr gerne testen. Genauso wie das Nagelöl, da bin ich auch sehr gespannt drauf. Ich hoffe, dass das funktioniert, beziehungsweise der Topcoat. Was ich einfach mega finde, sind die Kaugummis. Ich will es gar nicht sagen, aber es ist mein Favoritenprodukt aus der Box und es ist ein Goodie. Sehr, sehr cool. Und natürlich auch eines meiner Favoritenprodukte, diese wunderschöne Palette. Paletten gehen einfach immer. Ich habe zwar schon genug und wahrscheinlich auch zu viele, aber die gehen einfach immer. Ja, also ich muss sagen, allgemein wieder eine tolle Box und bestärkt mich wieder darin, dass ich eben statt der Glossybox die Goodie-Box bestelle, weil die auch echt wahnsinnig gut ist. Ich bin schon gespannt auf die Dezember-Box. Das war's jetzt mit dem Video. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn es euch gefallen hat, sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Lasst mir auf jeden Fall einen Kommentar da, in dem ihr mir sagt, ob ihr die Box auch habt und was euer Favoritenprodukt ist. Dann könnt ihr mich natürlich auch kostenlos abonnieren, wenn ihr wirklich gar kein Video mehr verpassen wollt. Entweder hier, wo mein Gesicht erscheint, oder unten auf dem roten Abonnieren-Button einfach draufklicken und ihr habt mich kostenfrei und natürlich ohne Muss abonnieren. Und dann wünsche ich euch einen schönen Tag, eine schöne Woche und bis zum nächsten Mal. Tschüss!